Liebe Freunde des Feuermachens, ich bin gerade dabei, für unsere neue Feuerstelle etwas vorzubereiten. Wir haben ja, weil ich ja ein begeisterter Feuerstellenmensch bin, wir haben euch ja schon mal die kleine Feuerstelle gezeigt. Ideal für kleine Flächen, unproblematisch für kleines Feuer, ideal für Kinder, verantwortungsvolle Kinder. Ideal. Jetzt kam aber Haber auf die glückliche Idee, wir machen mal eine etwas größere Feuerstelle, wo gleich mehrere dran arbeiten können. Also, ich lege hier schön Feuer ran, nehme den Feueranzünder. Wisst ihr eigentlich, was ihr am besten nehmt zum Feuer anmachen? Am besten Birkenrinde. Schön auffädeln, schön klein machen und dann den Funken hier mit Hilfe des, ich weiß gar nicht, wie es heißt, anzwirbeln und die kriegt, und das geht wirklich. Ich habe es probiert. Okay, dann haben die also das Feuer am Machen. Und jetzt das Stockbrot zum Beispiel. Oder wir nehmen halt unseren Popcorn-Maker und stellen uns da hin. Da wird uns natürlich der Arm ganz schön schnell lahm. Also habe ich hier schon mal vorbereitet. Es rutscht leider ein bisschen, deswegen auch der neue. Lege ich meinen Popcorn-Maker oder meinen Stockbrothalter drauf. Entspanne mich, mache noch ein bisschen Hula Hoop oder jongliere mit dem Ball. Allerdings ohne Messer. Und dann kann man wunderbar sein Popcorn anbraten lassen. Ja, man muss es dann allerdings ein bisschen schütteln. Sonst brät es wirklich an. Und dann ploppt es wieder so schön. Nee, ploppt es wieder so schön. Wunderbar. Aber jetzt muss ich noch den perfekten Stockbrothalterstock fertig machen. Ich wünsche euch einen schönen Tag und denkt dran, Feuerstelle von Haber. Es muss für den Sommer, finde ich.